Dieses zu erwerbende 5-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Berlin. (2013) wurde dieses Gebäude erbaut. Das Objekt verfügt über einen Balkon. Es hat eine Einbauküche. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 492 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 125 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 450.000 €. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.